Okay. Es war mit ihr sehr schwer im kollegialen Geschlechtsverkehr. Sorry. Angeblich unterhielt die Division eine Black-Ops-Abteilung. Lennox war einer von ihnen. Natürlich nicht offiziell. Ich soll Ihnen glauben, dass eine Terrorzelle für uns gearbeitet hat? Glauben Sie, was Sie wollen. Lennox taucht in keinen Akten auf. Es gibt also keine Beweise. Sehr praktisch. Lennox war für den Anschlag im Kongo verantwortlich und auch für die Philippinen. Er war ein professioneller Auftragsterrorist. Lennox hatte alles im Griff. Ein Ablenkungsmanöver hier, eine Intrige dort und schon geriet die Lage außer Kontrolle. Dann passierten die ersten Fehler. Teure, blutige Fehler. Also hat die Division beschlossen, ihn abzuservieren. Das sollte Miami erledigen. Lennox hat sie alle erledigt, ohne mit der Wimper zu zucken. Danach war alles anders. Und was hat sie Ihnen noch erzählt? Lennox war der meistgesuchte Mann der CIA. Er hatte zwar einen neuen Namen und ein neues Profil, aber er war es. Der meistgesuchte Terrorist der Welt war einer von uns. Und Sie haben ihr geglaubt? Ja, warum nicht? Was war Ihre Aufgabe beim nächsten Einsatz? Die Zerstörung einer als Stahlwerk getarnten Waffenfabrik. Die Division hatte die Idee, wenigstens die Aktivitäten von Seventh Wave zu stören. Da aber ein regulärer Angriff als zu gefährlich und politisch brisant eingestuft wurde, haben sie McCarvers Team angeheuert. Für diesen Job hätte sich bestimmt kein Mensch freiwillig gemeldet. Und somit herzlich willkommen zurück bei Black. Wie du siehst, wir haben prominenten Besuch. Der Seppel und sei Deppel. Und da kommt Fritz, Fratz, Hosenschlatz, genau. Wart einmal. Tri, tra, trulala, der Kasperl, der ist da. Da sind sie zu fünft. Was machen wir nun? Vernünft. Ja. Ah, siehst, der kommt da wieder in unsere Richtung. Die Gurgel, die alte Pottsau. Hey, ich hab ja schon mal erwähnt, dass Schleichen in dem Spiel relativ sinnlos ist. So. Au! Haha! Haben sie selber in die Luft gesprengt, die Trotteln. Na wurscht, wir mischen nochmal da unten mit. Das wird langweilig. Hier ist 2-1, kommen Sie zum Hauptgebäude. Ja, Frau McCarver, wir kommen. Die Frau McCarver hat nen sexy Kadaver. Ich weiß nicht, ob's in den Kommentaren steht, euch eine Explosion ums Ohrwaschel weht. Das war nun halb geraten, drum sind sie auch missraten. Da bitte. Au, au, au. Kurzen Augenblick, ich muss da wieder ein bissel leiser machen. Ich glaub, so geht's. So. Au, also der war straight ahead. Straight in the head. Okay. Melodramatisch. Hey, bück dich. Oh. Der Baseballmützen-Heinzi. Na, komm her. Anuslav. Bleib liegen. So gheert sich's, genau. Wenn er bleibt liegen, erspart er sich Intrigen. Ha! Heilige Scheiße, die Gags san heit wieder flach und schiach. Hoppala. Rückzug, Rückzug. Meister der Mütze. Dankeschön. Hihi, da bin ich. Wow. Du brauchst jetzt da. Dreht da einen halben Salto, ha? Ach so, was Blödes. Da bin ich. Haha. Eistecken kennen s' gewaltig was, gell, die Burschen. So. Nehmen wir den Scheiß wieder mit. Ich muss aufhören, so herumzublödeln, das is ja net zum Aushalten. Was? Kremser, was is das? Keine Ahnung. Die unglaublich geilste Sterbeanimation. Am Hals gehalten, umgefallen, tot. Oh Gott, oh Gott, ich liebe es. Warte mal. Ah. Fresst, ihr Deppen. Oh. Danke. Ah, das wird mir zum Nadelöhr. Scheiße. Is da noch irgendwas? Nö. Muni. Sehr gut. Wie kommen wir da auf? Atakuyo! Da, Atakuyo, du. Toll. Toll. Ich find keinen Weg da auf, da oben is a Skizze, schau. Keine Ahnung. Gibt's da keine Treppe? Nö. Da gibt es keine Treppe. Au! Ja, das Problem is, dass unser Charakter net springen kann. Also von dem her. Ja, komm, ha. Danke. Geht net, schad. Sehr geil. Okay. Der erste kleinere Teil wäre geschafft. Hier 2-1. Sehen Sie Rauch oder Schornsteine? Ja. Roger, 4. Gott. Das Minenfeld, ich hasse es. Ich schau nur grad, vielleicht. Na. Müssen wir a bissel anders angehen, den ganzen Schas. Vaginale? Na bitte, Gorsche. Der stört. Wenn i nur treffen tät. Danke. Dann tun ma den weg. Danke. Dich tun ma noch weg. So. Danke. Okay, jetzt, da werden wir uns mal um das Minenfeld kümmern. Na, aber der gehört weg. Danke. Ja, warum aa noch kompliziert machen, wann's einfach aa geht? I mein, in dem Fall is es eher umgekehrt. Warum einfach, wann's kompliziert aa geht? Sie sind nicht in Position, hören Sie? Sie nähern sich einem Minenfeld. Sie haben keine Zeit, es zu umgehen. Rücken Sie weiter vor und achten Sie auf Stolperdrähte. Stolperdrähte, Minendrähte, Mensch, Kind. Entscheid di bitte. Hat was. Ich liebe die Explosionen in dem Spiel. So. Jetzt schauen wir mal, wo sind Minen? Weil die bereiten uns in diesem Spiel großes Aua. Einmal. Au. Au. Merkt's euch. Wenn ihr merkt's, ihr seid's mitten im Krieg, stellt's euch nie auf an Tank auf. Genau. Tun ma nochmal. Sehr geil. So, jetzt können wir da ein bissel in Ruhe erforschen und erkunden. Oh, einen Schalli, Schalli. Einen schallischen Schalldämpfer haben wir jetzt. Das ist sehr gut. Das freut mich natürlich sehr. Die Pistole tun wir weg. Dafür nehmen wir uns dieses schöne Ding mit. Ja, danke für die Granaten, mein Freund. Das bereitet mir natürlich sehr große Freude, Freude. Oh, wie ist das schön. Oh, wie ist das schön. Mit dem Föhn im Haar. Wunderbar. Was? Da, friss, Hansch. Ja, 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 ja. Wir verbreiten mal Frohsinn. Bitteschön, meine Freunde. Oh! Bist du deppert? Au! Wer? Also du da oben. Ja, dann lass ma nochmal tanzen, oder? Schau. Melodramatisch. Also wie gesagt, die Dramaturgie in diesem Spiel ist Weltklasse, gell? Oh, Schläfern. Ja, zum Glick sind's nur Schläfer. Jetzt stell dir mal vor, einschläfern, das wär gleich noch schlimmer. In dem Gebäudchen waren wir drin. Ah, okay, da kommen noch ein paar so Backpfeifen. Und einen Raketendolly. Wow. Du wirst es erleben, die Taktik wird sich in die Höhe heben. So. Eine fette Art von Reim, da kommt dir auch gleich der Nasenschleim. Wir sind eigentlich noch relativ gut ausgerüstet. Dann gehen wir mal weiter, hilft eh nix. Hey. Hui! Oh Gott. Aber die Lichteffekte sind so geil gemacht, ne? Für die Zeit, aus wo das Spiel rausgekommen ist, ist das wahnsinnig gut gemacht. So. Ja. Jetzt geht es ab. Zip, zap, zarap. Nö. Achtung, aufpassen! Viel Spaß. Ihr zwei Volldödel. Da sollten wir irgendwo jetzt da die Magnum bekommen, was ich mich erinnere. Die ist nämlich so übermächtig geil, ehrlich. Oh. Feind in Deckung. Ich hab ihn. Feuere! Super. Da und da. Den hat's gleich vom Hocker gehaut. Und im Übrigen seht's, da oben ist Makaber. Da oben ist sie. Die Makabere. Ja. Granaten haben wir wieder mitgenommen. Sehr schön, die können wir immer wieder brauchen. Die sind sehr nützlich. Wow. Es macht schon wieder mal so richtig geile Laune, das Spiel spielen. Da, friss, Depperter. Mädchen. Au! Da. Ihr wolltet Explosionen, ihr bekommt sie und das en masse. Und dann saget Dankeschön zu unserer liebenswürdigen Kollegin. Okay. Es war mit ihr sehr schwer im kollegialen Geschlechtsverkehr. Sorry. Uah. Warte, ich trau.